Es ist früh am Morgen und kaum ein Auto ist auf den Straßen. Zu einer Zeit, an der anderen noch von ihrer Ausfahrt träumen, rollen wir los. Gemeinsam leuchten wir uns den Weg durch die Dunkelheit. Die Grillen zirpen im Wald und alles was wir hören, sind der eigene Atem und die Reifen, die über den Asphalt gleiten. Die Ruhe und tiefe Emotion macht sich in uns breit. Wir fühlen die reine und kühle Luft, wie sie sanft über die Haut streicht. Wir genießen jeden Tritt, wir genießen einfach die Zeit zu zweit. Ich erblicke das kleine Lächeln von Andi, während sich der Himmel über uns erhält. Langsam erwachen auch die Vögel im Wald. Und es fühlt sich einfach so an, als würden sie nur für uns sein. Der Horizont neben uns wird immer heller. Die Sonne leuchtet uns den Weg und taucht uns und den Rest der Welt in warme, satte Farben. Jetzt wissen wir wieder, warum wir uns aus dem Bett gequält haben. Warum wir uns das immer wieder antun. Das ist der Moment, an dem wir uns wünschen, dass die Zeit einfach stehen bleibt. Die Straße gehört immer noch um uns. Wir fahren mit der Sonne um die Wette und Kurve für Kurve kämpfen wir uns nach oben. Es ist nicht mehr weit und bald haben wir es geschafft. Plötzlich ist all die Anstrengung vergessen und wir stehen einfach nur da, wie ein Blick zur Sonne gerichtet. Und das ist der große Moment. Plötzlich ist auch auf jeden Fall. Bis zum nächsten Mal. Untertitelung des ZDF, 2020